Heute ist der Todestag von dir. Du fehlst mir, egal wie weit du weg bist. Du bist immer noch bei mir im Herzen. Bleibst du bei mir? Ich weiß, ich muss stark sein. Ich weiß, ich kann es nicht. Dennoch sehe ich dich jeden Tag in meinen Träumen. Deswegen habe ich Angst zu schlafen. Dein eigener Sohn hat Angst vom Schlafen. Das ist ja lächerlich, nur weil er dich sieht. Das ist das Schönste, was es gibt. Doch leider erinnere ich mich nicht an dich. Deswegen habe ich Angst. Jedes Mal, wenn ich dich sehe, habe ich das Gefühl, du verschwimmst immer mehr in Gedanken. Versunken in tiefem Meer bleibe ich ertrunken. Ertrunken? Wieso? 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 Ich weiß es nicht, warum ich wieder einen Song schreibe. Wahrscheinlich, weil es mir hilft, diese Traurigkeit. Sie muss weg von mir, ich muss loslassen von ihr. Ansonsten wird mich das mein Leben lang begleiten hier. Ich kann nicht ohne dich. Ich weiß, dass es schwer ist, aber ich muss stark sein. Papa, das, was du mir beibrachtest, habe ich nicht vergessen. Ich weiß, dass es schwer war, immer wenn ich dich gehen lassen musste. Doch du musstest auf Arbeit, ich musste dich gehen lassen. Hätte ich das damals irgendwie verhindern können, wärst du vielleicht noch da. Aber wir können das Schicksal eben halt nicht ändern. Es geht nicht, es passiert, was passieren muss. Das Leben, das spielt dir nicht immer in die Karten. Deswegen tut es weh, dass ich einen geliebten Menschen heute verlor. Heute ist der 14. Todestag von dir. 14 Jahre ohne dich, bald bin ich 18. Was mache ich jetzt in meinem Leben? Ich bin bald 18, weiß noch nicht, was ich werden werde. Irgendwie sind meine Träume in Gedanken verloren und versunken gegangen. Ich wollte so vieles werden. Ich wollte damals als Kind wie du sein. Heute weiß ich nicht, ob das hier richtig ist. Heute singe ich nur und lerne nicht dazu, wie es ist. Eigentlich schreibe ich die Texte nur auf mein Handy. Lieber die Handys in der Hand, statt mal ein Blatt Papier und dir wieder was zu schreiben. Das wäre so wundervoll, aber ich habe Angst. Immer wenn meine Geschwister meine Schrift sehen, versuchen sie es zu lesen. Und davor habe ich Angst, dass sie deine Texte lesen. Deine Texte kritisieren, mich kritisieren, dass ich wieder hier und da wieder was falsch mache. Ich vermisse dich so, denn ich weiß, wärst du da, würde sich keiner über mich witzig machen, mich kritisieren. Vielleicht ist es nur, wenn ich es will oder es zulasse und dir nichts sag. Ich schweige jedes Mal, immer in Gedanken versunken, wenn mich was betrügt. Ich sag es kein, ich fress es in mich rein. Ich bin ein Sorgenfresser halt. Ich teile nicht das, was mich quält, denn ich habe gelernt, wie weh das einem Menschen tut. Also habe ich nie wieder ein Wort gesagt, wie es mir geht. Ich sagte immer nur, mir geht's gut. Hauptsache, den anderen geht's gut. Solange sie noch lächeln, bin ich froh. Ich weiß, dass Oma nicht stolz ist auf mich, dass ich ihr das verschwiegen habe und dass ich fast in den Jugendknast bin. Aber ich wollte es ihr nicht sagen. Ich hatte Angst, dass ich ihr damit weh tue. Ich hatte Angst davor, wie ihre Reaktion ist. Aber als sie alles bezahlte, war ich selber schockiert. Ich habe es nicht gefasst. Ich hatte ihr doch kein Wort gesagt. Doch es war Onkel Jens, der dir das sagte. Er sagte ihr, was mit mir passieren wird. Sie hatte Angst um mich und hat alles bezahlt. Das, was ich nicht wollte, habe ich nicht verhindern können, schon wieder. Allerdings, wie ist es jetzt da oben im Himmel? Könntest du das ihn fragen? Er ist ja mittlerweile auch bei dir. Onkel Jens ist gestorben vor 5 Monaten. Ich weiß, wie schwer es ist, einen Menschen zu verlieren. Ich habe wieder einen verloren und habe Angst darum, wie sehr der Schmerz noch ist. Was ist, wenn du länger nicht mehr da bist? Werde ich immer noch dran denken, wie ich hier saß und geweint habe? Jede Nacht weine ich mich in den Schlaf, wenn dieser Tag ist. Ich schlafe nicht mehr, denn ich habe Angst davor einzuschlafen während den Wein, Angst davor, dich zu sehen und zu wissen, dass du gehst, und zu wissen, dass du auf Arbeit gehst. Jedes Mal die letzte Sekunde, die ich sehe, ist, wie du auf Arbeit gehst und nicht mehr nach Hause kommst. Auf einmal klopft die Tür, die Polizei steht hier. Was jetzt? Was sagen sie? Dass du nicht mehr hier bist. Ich weine so sehr. Aber Papa,
Der 14. Todestag. Die 4 eine Unglückszahl, wie sie sagen. Doch eigentlich war das früher immer nur die 6 und die 13. Jetzt ist es allerdings auch die 14. Ich weiß, dass es nicht Glück bringt heute. Heute ist der Tag, wo du nicht mehr da bist. Ich bin gespannt, was dieser Tag heute bringt. Ich hoffe, Mutti wird stolz auf mich sein. Ich habe ihr so oft wehgetan. Bitte, Papa, verzeih mir das. Ich habe immer gehofft, dass sie mich versteht. Denn sie hat Opa verloren. Der ist ja auch schon bei dir. Alle sind schon bei dir, die ich geliebt habe. Oder wo ich noch nicht mal die Chance hatte, sie kennenzulernen. Ich weine hier, bin voller Trauer. Aber weiß, wenn ich es jemandem sage, er wird mich nicht verstehen. Er wird mich nur bedauern. Das will ich nicht. Ich will kein Mitleid. Deswegen singe ich lieber meine Sorgen in meine Texte. Und das bleibt auch wahrscheinlich für immer. Ich bin wohl einfach nicht der Typ, der mit anderen redet. Aber weiß, dass ich immer dich zum Reden habe. Irgendwann stehe ich wieder an dein Grab, Papa. Irgendwann stehe ich wieder vor dir. Dann kannst du sehen, wie dein Sohn gewachsen ist. Auch wenn du es nicht glaubst, aber ich stehe dazu, wie ich singe, wie ich rap, wenn man das so nennen kann. Ich lache drüber und gebe mir selbst die schlechtesten Gedanken darüber, was ist, wenn die anderen das eher zum Auslachen nutzen. Aber es ist mir egal, ich bleibe stark. Dieser Song ist heute nur für dich, Papa. Ich danke dir für die tolle Zeit. Danke dir, dass du mich geboren hast. Naja, also auf die Welt gebracht hast. Aber bitte versteh mich, dass ich anders bin. Damals hast du mich wahrscheinlich Babygirl genannt. Heute bin ich aber kein Girl. Ich bin ein Junge. Ich bin ein Boy. Es tut mir leid. Ich bin nicht die perfekte Tochter gewesen. Aber ich glaube, wärst du hier, wär es auch nie gewesen. Röcke und Tattoos habe ich nie getragen. Nur wenn irgendwas war. Oder wenn ich dich zum Lachen bringen musste. Ich habe Fotos gesehen, was du mit mir machtest. Es hat mich voller Freude erfüllt. Hab gesehen, dass du immer glücklich warst, wenn du die anderen auf den Arm hattest. Ich weiß, dass du immer für sie da warst. Du hast mit meinem Bruder Wassermelonenfußball gespielt. Er nennt sich heute Levin. Ich bin unglaublich stolz auf ihn, denn er hat das geschafft, was ich noch vor mir habe. Kann ihn um Rat fragen, wenn ich was brauche. Und weiß, dass er da ist für mich, denn er weiß es ja, wie schwer die Kindheit ohne einen Vater ist. Wir haben dich verloren, gerade den, den wir am meisten brauchten. Aber wir bleiben stark, wir danken dir, im Herzen sind wir bei dir. Du bist immer da, wenn wir traurig sind. Und ich weiß, dass ich nicht alleine bin. Aber irgendwann schaffe ich das auch. Dass ich nicht mehr immer weine, wenn ich an dich denke. Dass ich lache und drüber weiß, dass du immer da warst für mich und nicht immer weinen muss. Denn ich sitze hier, vergieße die Tränen, weiß nicht wieso, aber dennoch muss ich weinen. Obwohl man sagt, Jungs, weinen nicht. Doch, ich muss weinen. Ich bin halt nicht wie ihr, wenn manche das so sehen. Papa, ich liebe dich in Liebe, deinen Sohn. Jason Kian.